Und jetzt mache ich endlich die Bühne frei für Borna. Okay, Dankeschön. Noch ein, zwei Worte zu Beginn. Ich habe ein Lied für die Stuttgarter Verantwortlichen geschrieben. Man sollte es kaum glauben. Ich bin bis zur ersten Zeile gekommen, dann hat sich's anders entwickelt. Ich werde während dieses Liedes ab und zu mal in diese Richtung zeigen und vielleicht nicht ganz nett sein. Das hat mit euch da hinten nichts zu tun. Das hat mit den Leuten zu tun, die etwa 1,5 Kilometer in diese Richtung im Rathaus sitzen. Sind es 1,5 Kilometer? Ich weiß nicht, also von der Entfernung her vielleicht schon, aber gedanklich sind sie sehr weit von uns entfernt. Ich würde sagen, das sind so 1,5 Lichtjahre oder so. Okay, mit einem kleinen Tucholsky-Zitat am Ende noch für die Kenner, damit es keine Missverständnisse gibt. Okay, das Lied heißt Oben bleiben und ihr könnt natürlich auch mitmachen beim Zeigen und so. Okay. Borna, ich könnte. Was ist das für ein geiles Projekt, wenn man kleiner Leute Geld reinsteckt? Wie gern man sich mit Bauschutt die Stiefel verdreckt, wenn der Bürger sie wieder sauber lenkt. Wenn man nicht einer der Idioten ist, die morgens schon der Baulärm küsst, der Stau begrüßt, wenn man Geranien gießt, der Smog die Lunge zerschießt, wie Bushidos geklaute Hits, wie ein Bohrer ohne Bits, wie der Donner ohne Blitz. Stuttgart 21 ist ein Witz, wie Komödianten, die ganz miesen, habt ihr es uns angepriesen wie einen Witz. Doch über diesen lachen nicht mal die aus Friesen. Von Stuttgart bis zum Kölner Dom stinkt die Luft wie Pest und Brom. Und der Dunst formt ein Idiom. Ihr baut euch ein neues Rom. Seid ihr endlich mal gewählt? Wird 4 Jahre lang erzählt, wie sehr euch das Defizit quält, während ihr Diäten zählt. Und mit reingewaschenen Westen geht ihr die Demokratie verpesten. Müsst den Kaviar noch testen, auf Banketten und auf Festen. Schaut aufs Volk und seht die Besten, selbst ernähren sich von Rest. Na, dann geht euch mal schön mästen. Wer zuletzt lacht, lacht am besten. Ihr könnt uns nicht vertreiben, wir wollen. Euch schaut, ist eure List. Und darum werdet ihr gedisst, weil ihr auf Bürgerbeteiligung pisst und vor der Wahl beliebig Flagge hisst und danach erzählt und macht ihr nur noch Mist. Wenn ihr geht, gibt es keinen, der euch vermisst. Bankrott als politisches Testament. Euch selbst haltet ihr für einzig kompetent und träumt von eurem alter Ego als erkennt. Fragt sich nur, wieso das ganze Volk auf Demo trennt. Für Moral und Ethik kein Cent, wenn ihr da mal nicht die Situation verkennt. Denn die Basis brodelt und die Straße brennt. Aber das Leben bestraft den, der die Entwicklung verpennt. So als gäbe es kein Zurück. Lauft ihr los mit Tunnelblick und die Maschine macht noch Klick und wir müssen hinterher. Technokratenpolitik, Experten üben lautstark Kritik. Es lacht die ganze Republik. Unterschriften, Sammlungen, Meter dick. Doch ihr zieht durch wie ein Soziopath mit einem ganz bösen Tick. Wir sind das Volk und wir sind der Staat. So vom Bürger zur Wirtschaft spannt ihr den Spagat. Ihr nennt das Politik, ich nenne es Verrat. Ihr fühlt euch wie Assi und seid Luschen beim Skat. So sicher fühlte sich auch Cäsar vor dem Senat. Und die Ideen des März erwachsen eurer Saat. Ihr redet vom Sparen und die Bürger bleibt die Tat. Was kostet denn eigentlich ein Wahlplakat? Ihr könnt uns nicht vertreiben. Öffentlich debattiert und formale Mängel durchdekliniert. Da werden runde Tische kritisiert, bevor man sie überhaupt ausprobiert. Stattdessen im Fernsehen wird ganz ungeniert die tatsächliche Situation ausstaffiert. Und ist die Kritik auch noch so fundiert, wird die Schulter gezogen und in die Luft gestiert. Ihr werdet nicht müde und wollt euch nicht scheuen, gezielte Desinformationen zu streuen. Wir haben genug davon, vor euch säuen die Argumente wiederzukäuen. Gut 300 Bäume, ihr wollt uns einbläuen, den Kahlschlag im Schlosspark nicht zu bereuen. Wir kriegen neue Bäume und einen neuen Bahnhof und wir sollen uns freuen, doch wir haben schon einen. Wir wollen keinen neuen. Für euch zählt nur Rendite, Geld ist eure Aphrodite. Ethik so stringent wie
Zellulite. Stichwort Bankkredite. Bildung nur für die Elite. Und bestenfalls mehr Polizei für sozial schwache Gebiete. Ihr seid explizite Beispiele für WG-Schmarotzer. Nur ihr seid nicht mal Miete. Leere Kassen, Schuld seid ihr. Eure Antwort auf die Pleite ist Hartz IV. Macht ist eure Droge, Geld ist euer Elixier. In euren Adern fließt die Gier wie der Sabba bei einem Tier. Wir gehen nicht weg, wir bleiben hier. Diese Baustelle bleibt euer Bier, denn Stuttgart, das sind wir. Kraftlos hält sie ihr stumpfes Schwert. Unter den Teppich wird gekehrt, wenn fast ganz Stuttgart sich lautstark wehrt. Bei der nächsten Wahl wird auserkoren und dann steht ihr vor verschlossenen Toren. Wir vergessen nicht, das haben wir euch geschworen. Ihr habt die Schlacht gewonnen, doch den Krieg habt ihr verloren. Ihr werdet uns nicht länger foppen, Gott allein kann uns noch stoppen. Am Wahltag werden wir euch verkloppen und dann könnt ihr euch selber foppen. Völlig klar die Sache, das Ding ist in der Mache. Ihr reibt die Hände, eure Lache erfüllt den toten Raum. Stuttgart, erwache!